Ja, ich weiß nicht, ob wir da weiter müssen. Geht's da weiter? Schaut nicht so aus. Pass auf, da war doch noch ein Weg. Da, oder? Gehn mer da obi? Hat highaut. Und da sin mer immer noch in einem Scheißhaus. Da geht nicht raus. Vielleicht nochmal ein Stockwerk obi. Da is zu. Da schau her, da is das Ding. Jetzt müssen mer grad noch da obi kommen. Irgendwie. Ja, können mer wieder umspringen? Wo is denn das Ding? Da hinten. So, mit Anlauf. Ich probier's einmal. Geht das? Hier geht's ganz schön zur Sache. Sam? Ja, sag einmal, die blöde Sau. Wo war denn der? So, also nochmal. Verdammt! Nimm das! Ja, wir sind ja schon wieder fast tot. Ja, wir sind halt einfach keine Kampfeinheit. Wir sind ja nur so, ja, Spezialist im Schleicher. So, aber diesmal war's schöner. Also, das schalten wir ab. Sam, wir haben Bestätigung von der Signalabteilung, dass sich nur noch zwei weitere TREs in deiner Umgebung befinden. Wie nur zwei? Ich mein, das sind bloß drei. Tja, das heißt, wir müssen noch zwei suchen. So, da is ein Loch. Oben is auch ein Loch. Aber ich denk einmal, wir müssen da oben hin. Nein. Wo dann hin? Da is er zu. Is das überhaupt eine Tür? Vielleicht oben. Ich hab keine Ahnung, ob wir wieder, warte, obi springen müssen. Da geht nämlich tief obi. Hier draußen is ja nix mehr. Na, es geht ja da rein. Und da haben wir ja auch nix mehr. An den Level kann ich mich gar nicht mehr erinnern, dass der so irgendwie gestaltet war. Ich denk einmal, wir müssen das einfach riskieren. Aber wohin? Vielleicht darf man nur ein Stockwerk obi fallen. Ich probier's einmal. Xing? Ja, was ist? Ah! Ich habe herausgefunden, was das piepsende Geräusch ist. Ist das ein Blindgänger? Keine Ahnung. Sieh nach. Also, ein Stockwerk sind wir oben, haben zwar ein bissel Schaden genommen. Vielleicht hätt's ja was zum Abseilen geben, kann das sein? Vorsichtig. In Deckung. Ich will zu meiner Mama. Wir leben noch. Vorsichtig. Hör zu. Lass uns einfach die Patrouillendaten in die Drohne packen. Und dann verschwinden wir hier, bevor das Ding hochgeht. Aber wie kommen wir jetzt? Idee. Wie kimmen mir jetzt die nächste Stuf nobi? Jetzt, wenn ich da obi spring, dann bin ich dot. Hot highaut. Ich weiß ja net, ob das der richtige Weg war. Auf jeden Fall sin mir unten. Und haben da vorne Gegner. Seltsam. Der sucht schon. Geht irgendwo in Deckung! Was treiben denn die da? Da haben wir auf jeden Fall Muni. Und Granaten. Ach, der am Boden is tot. Und der is aa glei tot. Um Himmels willen, Fisher! Was hast du getan? Das war ein Unfall. Wir können uns keine Unfälle leisten. Pass gefälligst auf! Geht in Deckung! Ja, es war nur ein Unfall. Jetzt hätt ich gemeint, er bricht die Mission ab. Auf den Boden! Ja. Also, da kommt einer. Hier ist nichts. Ich bin mir sicher, dass hier nichts ist. Okay. Du lässt dich nur verrückt machen. Vergiss es einfach. Einer weniger. War wieder Unfall. Wir haben mehrere Berichte über weitere gepanzerte Einheiten in deiner unmittelbaren Nähe erhalten. Großartig. Was, gepanzerte Einheiten? Das is vielleicht net gut. Weil wir net so durchschlagskräftig ausgerüstet sind. Lasst ihn leiden. In Deckung! Da is ja ziemlich finster. In Deckung, verdammt! Da kommen wir net um. Scheiße! Kommt, ihr Kommunistenschweine! Nehmt das! Da drüben! Habt ihr ihn verloren? Ich kann ihn nicht sehen. Radiert ihn aus! Schießen die auf uns? Na. Die sind da mit anderen Herrschaften beschäftigt. Und da haben wir schon wieder solche Haftminen. Hat leider nicht so hingehaut. Eigentlich wollt ich das Ding entschärfen. Wir werden beschossen. So, jetzt aber. Da, Feuer! Wo ist er hin? Er ist irgendwo da draußen. Mach den Bastard fertig! Ich habe einen Schuss abbekommen. So, jetzt ist die Frage, wo wir wieder hin müssen. Tötet ihn! Ha! Los, schnappen wir uns den Kerl! Ja, das hat er mitgekriegt. Lasst ihn leiden. Er schießt auf uns. Zeit nachzuladen. Ich habe ihn verloren. Vielleicht sollte man, Moment einmal. Ungefähr so. Wir haben zwar ein bissel Schaden genommen, aber war okay. Oh, da hinten is ein Panzer. Wir werden etwas anderes versuchen. Sam, vielleicht die Pistole? Okay, Männer. Oder nicht? Kann ja nicht immer beim ersten Mal hinhauen. Wir sind unter Beschuss. Aber diesmal. Ja, ich dät sagen, wenn wir jetzt da viere gingen, dann wird uns wahrscheinlich der Panzer über den Haufen blasen. Deswegen schauen wir mal, dass wir außen rundum kommen. Moment einmal, vielleicht da uff. Ich hoff einmal, der Panzer hat nicht irgendwie so Nachtsichtgerät. Gibt's ja mittlerweile auch für Panzer. Dass die im Finstern sehen. So, Moment. Vielleicht da uff. Oder vielleicht andersrum. So. Jetzt. Also, auf ein Gefecht sollten wir uns vielleicht nicht einlassen. Ja gut, das langt schon. Zumindest is finster drum. Ja, die Mission hat's ganz schön in sich. Hat uns der schon wieder gesehen? Gibt's das? Sag einmal. Ja, das is eine gute Frage. Wie kommen wir denn wieder um? Sam, das war zu weit. Ja, war wieder tot. Jetzt gehen uns schon langsam die Möglichkeiten aus, da wir den Panzer umgehen. Können wir denn da irgendwie noch rauf? Ja, vielleicht nicht oben. Das Blöde is ja, er trifft uns immer. Warum auch immer. Das is eine gute Frage. Wie kommen wir da vorbei? Scheinbar hat er doch Nachtsicht. Grad hab ich's vorher noch gesagt. Oder vielleicht herunten. Vielleicht nicht unbedingt so. Hat er geschissen? Na. Können wir die Luft anhalten? Jetzt sollt er weg sein. Schaut so aus. Moment einmal, noch runter. kenne mer denn jetzt vorbeigeh? Wahrscheinlich werd er uns jetzt glei durchlechern. Ja, kenne mer den irgendwie beseitigen? Irgendwie Granaten nochmal rein? Nee, oder? Schaut eh so aus. Na ja, gut, dann eben nicht. Dann gehn mer zumindest do uff.